Desert Rose. Der Name sagt schon, das ist ein Drink, der wurde in der Wüste kreiert und anlässlich einem Golfturniers, der World Championships in Dubai. Stargast des Abends war Sting und der Drink ist benannt natürlich nach einem Song von Sting, Desert Rose, in der Wüste, passt wunderbar zusammen. Der Drink besteht aus Tequila. Tequila wird als Basis genommen, aus dem Grund, weil Tequila ja auch aus der Kaktus hergestellt wird, aus der blauen Agave, was überwiegend in so wüstenartigen Regionen wächst. Und das harmoniert dann ganz gut mit Namen und den weiteren Zutaten. Dieser Drink wird geshaked. Shaker nehmen, voll mit Eis machen. Ich nehme jetzt einen etwas besonderen oder etwas speziellen Tequila. Der ist 100% Agave, hat sehr viel Aroma, sehr viel Geschmack und ist sehr mild. Ein José Cuervo. Circa 4 bis 5 cl. Man könnte diesen Drink auch als Ableitung der Margarita bezeichnen, weil auch frischer Limettensaft drin ist. Circa 2 bis 3 cl Limettensaft. Am besten die Säfte vorher pressen. Dann hat man alles bei der Hand, wenn man zum Mixen beginnt. Etwas Agavensaft zum Süßen. Das ist ein Agavendicksaft. Und den nehme ich als Ersatz für Zuckersirup oder Likör, was normalerweise in dieser Kombination reingehört. Und ich mache noch einen kleinen, so einen spitze braunen Zucker rein. Der braune Zucker löst sich beim Shaken nicht ganz auf und so hat man so ein bisschen diesen Crisp-Geschmack im Mund. Das ist ganz angenehm. Und natürlich Rose, einen Dash Rosenwasser. Das kriegt man in so Asialäden, Thai-Shops, sehr intensiv nach Rose schmecken, deswegen vorsichtig dosieren, sonst hat man nur diesen Rosengeschmack im Mund. Und on top geben wir etwas Eiweiß. Eiweiß ist ja für die Drinks nur da, um eine schöne Schaumkrone zu bilden, damit er schön lebendig und frisch aussieht. Das Ganze jetzt kräftig schütteln. Und für diese Drinks, die straight up serviert werden, ist es immer wichtig, eisgekühlte Gläser zu nehmen. Also entweder das Glas im Eisschrank vorkühlen oder mit Eis arbeiten. Das Eis dann weg und den Drink ins Glas. Da sieht man schon, der hat einen schönen Schaum oben drauf. Am Ende etwas Angostura drauf geben, 2-3 Dash. Das macht den etwas bitterer und würziger. Und als Garnitur nehme ich jetzt das eine essbare Rose, 2-3 schöne Rosenblättchen oben drauf. Und flavern mit Limettenschale. Ein wunderbarer Drink.